Entschuldigung. Edibe traurig hört einfach nicht auf zu weinen. Kannst du sie nicht etwas aufheitern? Vielen Dank. Schau, wer da ist. Edibe traurig. Das Ebenbild von Edibe. Oh! What did you do wrong? Oh, es wird langsam Zeit für ihr Fläschchen. Edibe traurig ist anscheinend schon wieder viel besser gelaunt. Vielen Dank für deine Hilfe, Ebenbild von Edibe. Hier ist eine Kleinigkeit für dich.